Hi liebe Leute, ich möchte euch mal ein Projekt vorstellen, und zwar einen Kamin, Bioethanol, Ethanolkamin. Und zwar, ja, wir alle haben ja das Problem mit dem ganzen Energieblödsinn, ne? Also ja, was kann man tun, um Kosten zu sparen? Ich habe mir ein bisschen ein paar Gedanken gemacht. Herausgekommen ist dieses wunderbare Teil. Dazu muss ich sagen, erstmal, es ist ein rein privates Video, nichts kommerzielles, also ich kriege keine Kohle dafür, sondern es ist einfach nur eine Idee, ne, die ich zeigen möchte. Vielleicht hilft sie dem einen oder anderen. Wir haben das Ding jetzt ausgiebig getestet, schon eine ganze Weile, ein paar Monate, und ich kann nur sagen, hervorragend. Und zwar, die Brennkammern gibt es ja fertig, die habe ich auch bei Amazon bestellt und kostet ca. ein Hunderter. Und die hat der 2,5 Liter Fassungsvermögen für den Bioethanol, und die Brenndauer ist circa, also wir verbrauchen jetzt, wir haben es eine ganze Zeit gemessen, für 1,5 Liter circa 6 Stunden bei nicht ganz geöffneter, ja, ne, also bei nicht voller Flamme. Aber es ist ausreichend. Die Teile haben circa 2 bis 3 kW Heizleistung, das ist brachial. Und dadurch, dass wir das mit Sandstein verkleidet haben, dieses Teil, vielen Dank, Steinmetz Deisinger, geile Arbeit. Sandstein speichert Wärme, das wusste ich bis dahin auch nie. Habe ich dann durch Zufall später mal gelesen. Und ja, hält also ziemlich lange noch die Wärme, wenn das Ding dann, man macht es hier auf und zu. Ne? Hier reguliert man die Flamme oder löscht sie dann auch ganz damit, ja, indem man auf und zu macht. Ja. Das ganze Teil ist rollbar, fahrbar. Das war mir auch sehr, sehr wichtig. Steht auf dem Rollwagen, der kostet ca. 30 Euro bei Hornbach. Habe ich den gekauft, habe den ein bisschen eingekürzt, die Rollen noch ein bisschen versetzt. Und so, wenn wir das Ding also nicht brauchen, können wir wegfahren. Und ja, wichtig ist es eben, also das Ding ersetzt ja keine Heizung, soll es ja auch gar nicht, sondern es heizt einfach nur zu. Und selbst jetzt, wenn es etwas wärmer wird, die Fußbodenheizung eben sehr träge ist, können wir die komplett auslassen, die Fußbodenheizung, und heizen nur dann, ja, wenn wir es brauchen. Circa eine Viertelstunde brauchen wir, dann ist der Raum warm, richtig warm. Also die Dinger sind Hammer. Ja, was gibt es dazu noch zu sagen? Wie gesagt, wir haben es eine ganze Weile getestet, und sonst hätte ich das schon eher vorgestellt, das Projekt, aber ja, ich wollte keinen Blödsinn erzählen, und deshalb, ich kann nur sagen, megamäßig. Uns hilft das Ding sehr, sehr viel. Wir haben es im Laden stehen und unsere Kunden sind schwer begeistert. Das ist alles, also es ist mega cool. Natürlich muss man aufpassen, ne? Bioethanol, Ethanolkamine, wer sich ein bisschen beliest, die Dinger sind ein bisschen umstritten. Immer ein bisschen aufpassen, und ja, aber das Ding steht auch sicher, ne? Es steht fest, es kann nichts passieren. Und trotzdem, Feuerlöscher sollte man immer in der Reichweite haben. Also wir haben zumindest, ja, Ethanol stinkt nicht, ja, rußt nicht. Ja, wir haben leider keinen richtigen Schornstein, sonst könnte man sich das hier alles sparen. Aber ja, das ist halt eine einfache Lösung, eine bezahlbare Lösung. Und ja, wie gesagt, kann man sich selbst bauen. Und mit ein bisschen paar Ideen. Ich habe das Ganze mit Aluprofilen, 3x3 cm. Daran ist der Sandstein befestigt, geschraubt. Und jo, also ganz einfach. Man kann es noch einfach machen, ist klar. Und so sieht es halt ein bisschen schick aus. Jo, ist bezahlbar, funktionell. Jo, was gibt es noch zu sagen? Eigentlich gar nichts. Uns hilft sehr, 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 und ich bin jeden Tag glücklich über das Ding, wenn wir das anmachen können und ja, einfach Kosten sparen. Wie ich vorhin schon sagte, 6 Stunden, 1,5 Liter sind ca. 3 Euro. Also man gibt, glaube ich, viel mehr Geld aus für irgendwelchen Quatsch, und uns hilft es auf alle Fälle, Kosten zu sparen. Und jo, guti, vielleicht hilft es oder konnte ich dem einen oder anderen helfen, und ja, viel Freude beim Basteln. Bis bald, ciao, ciao.